Die Fakten sind allgemein bekannt. Die Treibhausgase in der Atmosphäre sind stark angestiegen. Der Klimawandel existiert und nicht nur weltweit, sondern vor allem auch in der Schweiz. Das merkt man daran, dass beispielsweise die Durchschnittstemperaturen im Vergleich zu früher markant angestiegen sind. Man merkt es auch, und das können viele Wanderinnen und Wanderer sehen in den Bergen, dass die Gletscher am Schwinden sind, dass sie zurückgehen. Man sieht es auch an der Tier- und Pflanzenwelt. Es haben sich einige Tiere plötzlich hier angesiedelt, die sonst in wärmeren Regionen vorkommen, und andere sind weggezogen, weil es ihnen zu warm ist. Weltweit ist das Treibhausgasbudget, das uns zur Verfügung steht, bereits zu 2/3 aufgebraucht. Und wenn wir die Schweiz vergleichen mit anderen Staaten in der Nordhemisphäre, so können wir auch feststellen, dass die Temperaturen in der Schweiz sehr viel stärker angestiegen sind als in diesen anderen Staaten. Der Bund, die Schweiz, muss handeln. Im Sinne des Vorsorgeprinzips haben wir ein Interesse, hier vorwärts zu machen. Was wir aber auch festgestellt haben in der Vergangenheit, dass Reduktionsmaßnahmen durchaus entkoppelt werden können von Wirtschaftswachstum und Bevölkerungswachstum. Sie schließen sich nicht gegenseitig aus. Das heißt auch in Zukunft ambitiöse Reduktionsmaßnahmen, Instrumente, die dazu dienen, die Treibhausgasemissionen zu reduzieren, sind wirtschaftlich sinnvoll und wirtschaftlich tragbar. Die Lösung des Klimaproblems liegt eigentlich seit den 90er Jahren auf dem Tisch. Alle müssen dazu beitragen, dass die Treibhausgasemissionen deutlich reduziert werden, damit wir das 2-Grad-Ziel erreichen. Der Bund hat sich hierfür das CO2-Gesetz vor allem gegeben. Dieses sieht einen bewährten Instrumentenmix vor und betrifft auch alle Sektoren, namentlich diejenigen, die die Treibhausgasemissionen auch verursachen. Das ist einerseits die Industrie, dann aber auch der Verkehr namentlich und die Gebäude. Hier setzen die Instrumente des Bundes an und sollen dazu beitragen, dass wir unser eigenes Reduktionsziel von -20% bis 2020 erreichen können. Klima ist eine grenzüberschreitende Herausforderung, Klimapolitik, und die Reduktion der Treibhausgasemissionen muss weltweit geschehen. Die Anpassungsmaßnahmen, die die Schweiz sich gibt und weiterhin geben wird, entbinden uns nicht von der Verantwortung, die Ursachen der Treibhausgasemissionen weiter energisch zu bekämpfen. Das heißt, Anpassungsmaßnahmen müssen immer Hand in Hand mit den Reduktionsmaßnahmen gehen. Dafür setzen wir uns auch weiterhin ein.